So, Freunde, da ist mal wieder der Gaudi oben, mit einem Lied, Schwiegermutterlied, was er ein paar Leute versprochen hat. Und da habe ich meine Scherzkekskiste rumgestebert die Woche und habe dann ganz ohne im Eck, da habe ich es dann rausgeholt. Und jetzt will ich euch jetzt mal vorspielen und der eine oder andere, der wird vielleicht sagen, ja, genau, so ist bei mir auch. Und der andere, gut, weiß ich jetzt auch nicht. Müssen da jetzt halt erstmal horchen. Und dann müssen da euch Urteil drüber bilden. Und das spiele ich jetzt halt einfach für die, wo ich es versprochen habe. Und für die, wo ich es nicht versprochen habe. Also, jetzt hör ich jetzt mal an. Und dann könnt ihr da ja immer noch ein Urteil abgeben. Zum Schwiegermutter geschädigt verheu, bei uns da wieder Schwiegermutter geschädigt hinein. Egal ob dick und dünn, ob groß oder klein, Hauptsache Schwiegermutter geschädigt muss er sein. Neulich stand ein Redler vor dir und rückt auf Klingeln um. Und aus voller Neugier macht mein Schwiegermutter auf. Wo finde ich da all die Blunder, der nicht mehr in Gebrauch? Sag doch, die du nimm mein Schwiegersohn, der hat noch niemals was gedauert. Oh Gott, ist die blind. Oh Gott, ist die blind. Nur ihre Lab, halte den. Oh Gott, ist die doch. Oh Gott, ist die doch. Der blöde Lab, ohne Wege, warum? Heilig auf nem Familienfest. Was sind wir da gleich? Oh! Und dann nehmen wir auch noch ein schönes Foto gemacht. Doch meine Schwiegermutter will auch noch mit aufs Bild. Sag doch die doch so nicht, die gepostete Fotoapparat dann gilt. Oh Gott, ich die Welt. Oh Gott, ich die Welt. Wenn sie nur ihre Lamm halte den. Oh Gott, ich die Dumm. Oh Gott, ich die Dumm. Der blöde Lamm. So, Freunde, das war jetzt mein Schwiegermutterlied. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und ich hoffe es für einen oder für den anderen, wo so Schwiegermutter hat, dass irgendwann mal besser wird. Und der andere, wo nicht so Schwiegermutter hat, der hat einfach geklickt. So, ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht und hat euch gefallen. Ich verabschiede mich jetzt mal und wünsche jedem noch viel Spaß. Also, bis zum nächsten Mal. Tschüss.